Klasse Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen eingetastet in diese Saison. Und von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel sein. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Und Achtung, Modric. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Da gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Erstmal raus aus dem Gefahrenbereich und dann in die Offensive. Der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Ein perfekter, weiter Ball. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen. Zieh ab, Junge! Also die Wiederholung müsste uns jetzt aufklären. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Gut gespielt. Der geht gegen den Pfosten. Und das gehört zu seinen Spezialitäten. Präzise, lange Bälle. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Ein böses Foul, das müsste Freistoß geben. Achtung, Freistoß aus dieser Entfernung. Da müssen wir immer ganz genau hinschauen. Da wissen wir, das gehört zu den Stärken dieses Spielers. Ja, und das sah gut aus, wie er den Ball da geklärt hat. Er trifft! Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Und was für ein Tor! Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ja, unfaires Verhalten hier, überhaupt keine Frage. Natürlich gibt das Gelb. Ja, ganz klar gelbe Karte, richtige Entscheidung des Unparteiischen. Da sieht er die Lücke. Jetzt muss die Flanke kommen. Ja, und jetzt spielt. Also wenn die Flanke so dicht vors Tor kommt, dann ist das überhaupt kein Problem für den Torhüter. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Oh, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und da hat er Glück gehabt, dass er an der gelben Karte so gerade eben noch vorbeigekommen ist. Ein wunderschöner Pass. Ein fantastisches Solo. Ein flacher Pass. Ah, mit den Fingerspitzen kommt er dann auch dran. Und das ist keine gute Defensivarbeit. Und jetzt haben sie die Möglichkeit. Also Elfmeter, den haben wir. Das steht schon fest. Und jetzt nur noch die Frage, verwarnt er ihn obendrauf noch? So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Foul, ganz klar, richtige Entscheidung des Schiedsrichters. Gelb. So, wird das ein Tor? Ja, wenn der Ball so platziert kommt, was willst du als Torwart da machen? Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Und wenn einer das Tor verhindern konnte in dieser Situation, dann war es dieser Keeper. Ja, und den Ball hat der Torwart wieder abgeworfen. Modric hat den Ball. Und 3:0 ist das Halbzeitresultat hier. Ja, die Hälfte ist rum. Sie haben gut gespielt, hatten viele Chancen, haben einige Tore geschossen. Also das spiegelt doch das Halbzeitergebnis ganz deutlich wider. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Und das war schon toll, dieser Pass. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, gutes Stellungsspiel des Torhüters. Er hat den Ball. Gut gemacht vom Keeper. Ah, klasse Körpereinsatz von ihm und ganz fair. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Und jetzt bietet sich die Gelegenheit. Hier schnell. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Oh, klasse, mit den Fingerspitzen ist er da noch irgendwie an den Ball gekommen. Und jetzt drängen sie nach vorne. Er bringt ihn rein. Und bei der Gelegenheit muss er jetzt hier das Tor erzielen. Und Achtung, Modric. Und daraus könnte was werden. Ja, schön in die Offensive per Kopf. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Nee, der geht nicht ins Toraus, an den Pfosten. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Foul. Oh, was für eine enge Entscheidung. Der Schiedsrichter gibt hier nur Freistoß, da haben sie aber Glück gehabt. Und der Ball fliegt am Tor vorbei. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Und damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Da kommt ein Konter. Sehr gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers in dieser Situation. Nach vorne geklärt. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Kann er die Möglichkeit nutzen? Luka Modric. Ja, klasse, wie er die Situation vorausgeahnt hat. Ja, es sieht gar nicht so aus, als ob er den Ball abspielen wollte. Ja, das sieht gut aus. Und Achtung, Modric. Ja, wenn das kein klarer Freistoß war, dann weiß ich's auch nicht mehr. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Das wird gefährlich. Wird er flanken? Ah, der war schon über der Linie. Es gibt Eckball. Der Trainer wechselt aus. Ah, schwacher Eckball, das kann er besser. Der Torwart ohne Problem. Ganz weiter Ball vom Keeper. Schön gemacht. Ja, das war klasse. Mit der Brust angenommen und sofort auf den Fuß abgelegt. Und den hat er super gehalten. Das muss man mal klar so festhalten. Über mangelnde Beschäftigung kann er sich hier wirklich nicht beschweren. Er hat seinen Vorderleuten hier schon ein paar Mal die Führung gerettet. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Luka Modric. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Und zum dritten Mal wechselt er aus, der Trainer, und damit ist das Kontingent erschöpft. Dankbarer Ball für den Keeper. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt, der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit. Wir, das sind Sebastian Hellmann. Bis dann.